Hallo, heute habe ich einen Legato-Lick für euch dabei, den man über ein D-Moll-Akkord spielen kann und der klingt folgendermaßen. Der Lick beginnt mit einem Auftakt, vier Sechzehntelnoten. Das ist also eine Pentatonik, D-Moll-Pentatonik in der zehnten Lage. Wir starten auf der G-Seite. Dann kommt die Legato-Figur auf der hohen E-Seite. Wir starten mit dem Ringfinger, Hammer-on mit dem kleinen Finger und dann Pull-offs. Die Figur spielen wir dann auf der hohen E-Seite, auf der H-Seite, auf der G-Seite und enden mit einer pentatonischen Figur. Das Ganze mal am Stück und langsam. Und noch einmal schneller.